Hoi zusammen, da ist der Glitters von Crown Crew. Ich begrüße euch recht herzlich bei einem neuen Gameplay-Video. Und zwar ist hier Crown Crew unterwegs. Das heisst, wir haben den Quasti, den Fnatic und der Isotope zusammen mit dem Cletus im Team und der All-Star hat es leider nur ins gegnerische Team geschafft. Scheiß Matchmaking. Aber was soll's? Da ist es darum gegangen, auf der Map Fallen zu gewinnen. Es hat zwar auch der ein oder andere Tod mehr bedeutet, aber wir haben hier Gewicht auf den Sieg gelegt, was ich sowieso sinnvoll finde. Scheiß auf KD, ich meine, hallo. Wenn ein Team gut funktioniert, dann kann es auch gewinnen. Lieber das als die Individualisten, die KD auf Kills gehen wollen. Braucht es natürlich auch, die ein bisschen drücken. Aber wie gesagt, play for the win. Das Gameplay ist selbsterklärend. Sieht mich wieder mal mit der Silence PP90 unterwegs. Spezialistenpaket. Einfach für mich eines von den geilsten Setups, was es gibt. Es haut auch richtig Punkte rein, wie ihr seht. Und ja, was ich hier jetzt möchte reden mit euch kurz, ist folgende Situation, die wir erlebt haben. Das ist mit dem Trappi gewesen in einem Game, als auch mit dem Odens und dem Quasti in einem anderen. Und zwar sind wir in einer Party gewesen. Das heisst, bevor dass wir in ein Game reinkommen, haben wir geschaut, dass wir zusammen in einer Party sind, was ja eigentlich sollte voraussetzen, dass man dann auch im Game im gleichen Team ist. Aber gerade beim ersten Mal, das gibt's ja nicht, sind der Trappi und ich dann in unterschiedlichen Teams gewesen, also gegeneinander. Und das ist mir, soweit ich mich kann erinnern, im Black Ops nie passiert und ich kann mich auch sonst nicht an eine Situation erinnern, wo es das gegeben hat, weil für was kann man eine Party machen? Aber was dann noch viel abgefahrener ist, war, dass man sich zum Teil gehört hat und vor allem primär dann, wenn man einen hat abkassiert, der eine der andere oder, keine Ahnung, wenn man einfach stirbt, hat man meistens ins Mikrofon reingemögert oder fuck oder shit, man kennt's ja. Und dann hat das der andere gehört im anderen Team. Also man war in einer Party gewesen, hat auch wegen dem gewisse Sachen gehört, aber man war in gegnerischen Teams gewesen. Ein bisschen eigenartig. Aber ja, ist vielleicht noch eine Anfangskrankheit, ist vielleicht bewusst so gemacht, I don't know. Ist euch das auch schon mal aufgefallen? Würde mich interessieren. Was euch sicher aufgefallen ist, ist die beschissene Spruchqualität. Ich finde, es tönt echt so, als hätte jeder, wo man mit dem Schnurr den verdammten Döner in Fresse oder so, es tönt hure dumpf irgendwie und einfach wirklich beschissen. Etwa so wie im Modern Warfare 2, wenn ich mich richtig erinnere. Im Black Ops ist die Spruchqualität richtig gut gewesen und da man sich ja immer ein bisschen weiterentwickelt, sollte man annehmen bei den Games, habe ich eine gewisse Überraschung erlebt, wo ich gemerkt habe, dass die Qualität beim Modern Warfare 3 so scheiße ist. Ja. Das zu dem ist schade, man hört noch schon, aber einfach wirklich übelst crap. Was mich ein bisschen weniger stresst, aber mir doch zwischendurch noch passiert, ist, dass ich einfach irgendwo hängen bleibe. An der Levelbegrenzung, an der Wange, am Türrahmen. Keine Ahnung, es hat einfach noch viel so Objekte, wo man so ein bisschen dran hängen bleibt. Und das hat eventuell damit zu tun, dass man sich noch nicht so gut auskennt. Das ist das eine. Oder es könnte halt wirklich auch sein, dass es vom Bewegungsfluss nicht ganz so optimiert ist wie jetzt Black Ops. Wobei auch dort bin ich anfänglich sicher ab und zu mal irgendwie am Objekt hängen geblieben. Das wird sich dann hier vermutlich noch geben im MW3. Vorhin haben wir schnell eine kleine Host Migration gesehen, funktioniert also in mehr als 90% der Fälle tiptop. Und am Schluss noch kurze Info. Ich habe ja gesagt, dass es im Moment irgendwie fast nur mit Schweizer möglich ist zu spielen. Ich habe probiert, meine Landeseinstellung von Xbox zu ändern auf Amerika, aber das hat genau nichts gebracht. Also im Moment ist man eigentlich gezwungen, mit Schweizer zu zocken, was voll okay ist, aber ich möchte echt gerne wieder mal ein paar Bekloppte fertig machen, die keine Ahnung haben vom Call of und wo man richtig kann rushen. Merci und schön zusammen.